Hallo und herzlich willkommen zur heutigen Retro-Review. Wie angekündigt geht es um dieses Album, The Documentary 2 von The Game von 2015. Eines meiner absoluten Lieblings-Hip-Hop-Alben. Ich sag's gleich vorweg, ich vergleiche das Album ein ganz kleines bisschen mit The Documentary 2.5, aber eigentlich überhaupt nicht mit dem Original, weil ich finde, dass The Game sich ziemlich weiterentwickelt hat und die Alben schon ziemlich unterschiedlich sind. Deswegen nehme ich das Album hauptsächlich für sich alleine. Ich fand sofort das Konzept des Albums ziemlich cool, weil Game sich einfach vorgenommen hat, richtige Geschichten zu erzählen und nicht nur einfach irgendeinen unzusammenhängenden Mist zusammenzureimen. Ich finde auch, dass er auf dem Album extrem ehrlich redet und vor allen Dingen auch sehr, sehr selbstreflektiert ist. Es geht einfach um Themen wie seinen Beef mit 50 Cent, seine schwierige Kindheit mit Gangs und Drogen, Streit mit der Ex und die Kinder, dann geht es auch um Rassismus. Und ich finde, er schafft es sehr gut, so einen richtigen Film im Kopf zu erzeugen, weil man die Szenarien, über die er im Album spricht und die Geschichten, die er erzählt, die kann man förmlich als Film im Kopf sehen. Game war einfach schon immer der Gangster mit dem richtig großen Herz, was ich auch immer richtig sympathisch an ihm fand. Und man merkt auch, sein Hauptanliegen ist weiterhin wirklich Frieden stiften zwischen der East und der West Coast, was ja bekanntlich im Hip-Hop ein heißes Pflaster ist. Und ich finde es cool, dass er dann auch wirklich zeigt, dass er einfach von beiden beeinflusst ist. Wenn er zum Beispiel eine Hommage an Biggie's Flow auf Step Up bringt oder auch ein Diddy-Feature bringt. Man merkt einfach, dass er viel für den Frieden zwischen den Coasts getan hat und auch weiterhin tun will. Was mir am Album aber am extremsten aufgefallen ist, wie krass sich einfach seine Texte verbessert haben. Er hat einfach stetig dran gearbeitet und sie haben sich immer weiterentwickelt und es sind einfach wirklich mit die besten Texte, die man im Hip-Hop erwarten kann. Sie sind technisch gut, sie sind alle in sich schlüssig, es ist wirklich keine unsinnige Scheiße, die da nicht reingehört. Es sind einfach richtig, richtig gute Texte, die einen zum Lachen bringen, zum Nachdenken bringen, eigentlich alles, was man von einem guten Hip-Hop-Text erwartet. Und ganz ehrlich, als Game angefangen hat, war er nicht gerade unbedingt dafür bekannt, der beste Texter zu sein. Von daher ist das ein riesengroßer Schritt. Das Album verfolgt einen richtig coolen Oldschool-Sound, der einfach nur extrem gut in das Konzept des Albums passt und auch überhaupt nicht gezwungen nostalgisch klingt. Ich finde vor allen Dingen erreicht er das sehr sichtbar auf Standing on Ferraris mit einem Classic B.I.G Sample und einem Diddy-Feature und das fand ich war eins der Highlights auf dem Album. Ich finde, das Album ist definitive Cabrio-Musik, weil es einfach einen so erinnert, so wenn man im Spätsommer entgegen der untergehenden Sonne fährt, einfach nur Freunde besucht oder zusammen rumhängt. Ich finde, es passt einfach richtig gut in diese Spätsommerstimmung. Und es war für mich schon immer ein absolutes Kofferraum-Album. Das habe ich schon öfter erwähnt. Ich habe so eine gewisse Anzahl an Alben immer in meinem Kofferraum liegen, weil ich die einfach in regelmäßigen Abständen immer höre. Und das war definitiv eins davon. Gehört zu meinen absoluten All-Time-Favorites. Was mir bei Alben immer wichtig ist, ist, dass sie einen sehr zusammenhängenden Sound haben. Und das Album schafft das definitiv. Vor allen Dingen aber durch sehr flüssige Übergänge und durch sehr gelungene Interludes und Skits, die niemals das Tempo rausnehmen und die dem Album und seiner Geschichte einfach nur wirklich viel Authentizität verleihen und teilweise auch einfach nur echt witzig sind. Und obwohl es im Großen und Ganzen diesen Oldschool-Stil verfolgt, gibt es auf dem Album auch noch ganz viele andere Stile. Und ganz ehrlich, ich muss sagen, wenn man sich diese Stile einzeln anhören würde, würde man davon ausgehen, dass wenn man die alle zusammenwirft auf einem Album, dass das Album dann im Chaos endet. Und dieses Album tut es nicht. Obwohl die Stile teilweise echt unterschiedlich sind. Zum Beispiel das Lied Hashtag ist sehr, sehr speziell, passt aber trotzdem irgendwie auf das Album. Und ich finde, er hat es gut hingekriegt, die so ein bisschen zu mischen und auch durch die Übergänge so ein bisschen den Übergang feiner zu machen. Und das Album ist in sich sehr schlüssig, obwohl es sehr viele unterschiedliche Stile hat. Ich finde, Hashtag ist zwar für musikalisch nicht das Problem, aber ein bisschen vom Text. Weil das Album im Großen und Ganzen extrem zeitlos geworden ist, weil es halt einfach größtenteils Geschichten erzählt. Ich finde, da passt Hashtag mit seinem sehr offensichtlichen popkulturellen Bezug nicht ganz so rein und wird nicht so zeitlos werden wie manche andere Lieder von dem Album. Man hört auf dem Album aber auch ziemlich stark Games Einflüsse raus. Das sind zum einen natürlich NWA, die er auch öfter erwähnt, aber vor allen Dingen halt auch sein Mentor Dr. Dre, dessen Album Compton nur 2 Monate vorher rausgekommen ist und ein ziemlich ähnliches Konzept hat und auch einen Sound, der ziemlich gut dazu passt. Und ich finde, diese beiden Alben passen richtig gut zusammen und das war für mich ein richtig guter Hip-Hop-Sommer 2015. Obwohl Game schon als einer der besten Rapper angesehen wird er nie auf eine Stufe mit Kendrick gestellt. Was ich aber auf dem Album in Bezug auf On Me nicht so ganz verstehen kann, weil er Kendrick vor allen Dingen im zweiten Verse
extrem in den Schatten stellt. Kurz danach kommt dann auch noch das Lied Don't Trip, was ich ziemlich cool finde, weil Dr. Dre und Ice Cube auf dem Lied gefeatured sind und das einfach zu diesem ganzen Oldschool-Vibe passt. Das Einzige, was mich so ein bisschen gestört hat, war, dass auf dem Lied auch noch will.i.am gefeatured ist, der überhaupt nicht ins Konzept passt und später auf dem Album sogar nochmal gefeatured ist. Und ich finde, will.i.am ist einfach kein wirklich harter Rapper, auch wenn er dann von denen noch mit People Don't Know That You Know How to Take It to the Streets angekündigt wird. Und ich finde, selbst wenn man sowas sagt, will.i.am passt halt einfach nicht so ins Konzept in einem Lied mit Game, Ice Cube und Dr. Dre. Ich weiß nicht. Bei dem Lied finde ich es dann aber auch noch wichtig, so ein bisschen das Symbolische zu betrachten, weil ich finde, dass Game schon die Brücke zwischen Vergangenheit, Gegenwart und Zukunft ist. Dr. Dre ist ohne Frage einer der größten im gesamten Hip-Hop. Dann kommt Game, der auch sehr viel getan hat für Hip-Hop. Und dann gibt es noch Kendrick Lamar, der mehr oder weniger Games-Schützling war am Anfang seiner Karriere und die Zukunft des Raps darstellt. Und ich finde es ziemlich cool zu sehen, dass alle drei aus der gleichen Stadt kommen und den Sound von Compton so richtig geprägt haben und dass die drei dann auf einem Album wirklich vertreten sind, finde ich, hat eine ziemlich große symbolische Wirkung. Was mich dann auch ein bisschen überrascht hat, war, dass Game auch die langsameren, melodischeren Lieder auf dem Album, vor allen Dingen Made in America, ziemlich gut hinbekommt und dass die sich auch ziemlich gut abwechseln mit den schnelleren Liedern und dass das ziemlich gut zusammenpasst. Ein weiteres Highlight für mich auf dem Album war das Lied Circles, was mehr oder weniger so ein reimendes Streitgespräch zwischen Game und seiner Freundin ist und das ist einfach ein Konzept, was ich noch nicht kannte und was ich extrem witzig fand und einfach sehr, sehr gut ausgeführt, weil es wirklich alles ziemlich gut zusammenpasst und man nie diesen Flow verliert. Game hat auf dem Album auch ein Who is Who des Rap-Geschäfts versammelt. Da gibt es geniale Feature von Kendrick Lamar, Dr. Dre, Ice Cube, Kanye, Drake, Snoop, Future. Die sind alle auf dem Album drauf, aber es ist nie zu überladen, obwohl auf fast jedem Lied eigentlich ein Feature drauf ist. Trotzdem ist Game immer noch der sehr präsente Protagonist der Story. Und das fand ich sehr, sehr cool. Vor allen Dingen, wenn man mal betrachtet, dass auf Documentary 2 auf fast jedem Lied Features drauf sind. Es mir aber trotzdem eher so vorkam wie so eine Sammlung an Leftovers, die es nicht auf das eigentliche Album geschafft haben, weil sie einfach im Großen und Ganzen nicht so wirklich das Gefühl von diesem Album rübergebracht haben. Und das einzige Lied, was mir auf Documentary 2.5 wirklich gut gefallen hat, war El Chapo mit Skrillex, weil Game und Skrillex eine sehr komische Kombo sind, das Lied aber mega genial ist und ich das bis heute feiere. Ich entdecke das immer mal wieder und entdecke die Genialität dieses Liedes und vor allem wie unerwartet das kommt. Aber ansonsten fand ich Documentary 2.5 kann man schon fast vergessen, weil ich finde, es kommt auf keinen Fall an dieses Album ran. Zu meinen Favoriten habe ich teilweise schon was gesagt. Das ist einmal On Me mit Kendrick Lamar, wo ich Kendrick Lamar wirklich gut finde, aber Game um Welten besser. Ich glaube, dass Games zweiter Verse einer der besten Verses mit den besten Flows aller Zeiten für mich sind. Und ich liebe dieses Lied, es ist einfach richtig genial. Dann noch Standing on Ferraris mit Diddy, fand ich sehr cool, vor allen Dingen wegen des Beats, es passt einfach sehr gut. Circles habe ich schon erwähnt, das reibende Streitgespräch, sehr geniales Konzept. Mula mit Kanye West, weil es einen sehr interessanten Beat hat und Kanye da wirklich gut reinpasst. Und dann auch 100 mit Drake, die Single des Albums, finde ich natürlich stark als Drake-Fan, aber ich finde, es ist auch stark für ein Game. Von daher, die beiden passen ziemlich cool zusammen. Wie steht ihr zu Documentary 2 von The Game? Ich würde mich über eure Kommentare freuen. Ich unterhalte mich immer gerne in den Kommentaren mit Leuten über die Alben, die ich vorstelle. Die nächste Retro-Review gibt's wie immer in 2 Wochen, donnerstags 18 Uhr auf YouTube zu diesem Album I Love You von The Neighborhood. Freue ich mich sehr drauf. Vielen Dank fürs Zuschauen. Hoffentlich bis zum nächsten Mal und bis dann. Thinking back, being boo, fuck your rules, nigga, this Pyro. Slide through with the Erica Badu, Westside Compton, nigga, don't mind if I do. From Pyro Street to my Oak Street, nigga, this Compton. Grew up on the dead end, got an arm full of dead friends round here, Cripsy. Sweating us niggas like a headband, like what's up, cuz?